Ja, Tag zusammen und herzlich willkommen zur Spieltagspressekonferenz von 2 Kölsch. Ja, hallo Leute, und das am 26. Spieltag der zweiten Liga und der FC trifft auf die Truppe von Darmstadt 98 und wir stehen hier mitten in Bickendorf, dem kuscheligen Stadtteil in Köln-Ehrenfeld, und zwar vor dem Brunnen des treuen Husaren. Der wurde hier erbaut im Jahr 1928, damals als die Siedlung Bickendorf gebaut wurde, und gestiftet wurde der von der Wohnungsgenossenschaft GAG. Ja, feine Sache, sowieso die Wohnungsbaugenossenschaften, feine Sache in Köln und echt schnuckelig hier, muss man sagen. Ne? Also ganz tolle Ecke, da haben wir mal wieder hier den Vogel abgeschossen oder eben nicht den treuen Husaren selbstverständlich. Ne? Den wollen wir dann im Stadion hören wieder. Ne? Ja, Treuer Husar wird ja oft gesungen in der Südkurve, aber was wir viel lieber hören wollen, das ist natürlich jetzt am Samstag gegen Darmstadt das Trömmelche. Ja. Jedes Mal, wenn ein Tor gefallen ist, und das Ganze möglichst oft, denn wenn uns eins fehlt in letzter Zeit, dann sind es natürlich Tore. Und sind wir optimistisch? Ja, Entschuldigung bitte. Nee, also optimistisch vielleicht schon, aber ich möchte mal über meine Gemütslage sprechen, ja? Oder besser gesagt, ich würde die gerne auf mein Shirt draufschreiben, und das haben wir auch gemacht diesmal, ne? Was steht da drauf? Bin sauer. Bin happy. 2 Kölsch. Auf 3 Punkte gegen Darmstadt. Prösterchen, Leute. Wie kannst du Jack happy sein? Ja, ist doch logisch. Wir sind Zweiter in der Tabelle. Wir können aus eigener Kraft den Aufstieg schaffen. Es sind noch 9 Spiele. Und wir sind Zweiter, also da kann ich doch nur happy sein, oder? Ja, ich weiß nicht, ich will nicht undankbar sein, aber ich habe mich selten in einem Spiel so aufgeregt wie bei dem letzten. Ich hatte also hochrote Öhrchen und habe sehr viel, möchte ich sagen, Fäkalsprache benutzt. Ich war komplett durch. Also so einen schlechten Fußball habe ich wirklich selten gesehen. Ich bin sauer, es war unterirdisch. Ja, habe ich natürlich vollstes Verständnis für, und das ging mir bis zur 88. Minute natürlich genauso. Und um ehrlich zu sein, auch nachher, also die Leistung ist ja keinen Deut besser geworden. Ja. Wir haben es auch spontan in unseren Post geschrieben, das war wirklich eine absolute Katastrophe. Aber, und das ist ja die Diskussion, die uns eigentlich auch schon seit Wochen verfolgt, und die tobt überall, egal wo man hinschaut. Die einen sind sauer, die anderen sind happy und stellen natürlich den sportlichen Erfolg in den Vordergrund. Und das ist der super enge, schmale Grat, auf dem wir uns jetzt seit Wochen bewegen. Und ich glaube, da wird sich auch so schnell nichts dran ändern. Also ich möchte ja insofern sagen, du hast recht, weil, wenn mir das einer gesagt hätte vor einem Jahr, ne, dass wir zu diesem Zeitpunkt immerhin noch auf dem Aufstiegsplatz stehen, hätte ich das sofort unterschrieben, hätte gesagt, bin happy. Ne? Weil damals haben ja genug Leute gesagt, wir werden komplett durchgereicht. Da sind wir nun sehr weit von entfernt. Ne? Absolut. Also ich habe auch Verständnis für diese etwas abwegige Haltung hier. Ne? Ja, und um das aber noch mal klar zu sagen, das heißt ja nicht, dass der Thomas nur sauer ist und ich nur happy bin, denn wenn wir uns rumdrehen, vielleicht machen wir das mal gerade, dann seht ihr ja den treuen Husaren. Ja. Nein, und von hinten bin ich nämlich plötzlich sauer. Oh Gott, ich verlaber mich hier wieder völlig. Gut, dass du nicht sagst, ich bin von hinten happy. Nein, also eins ist klar, dieser dauernde Wechsel zwischen sauer und happy, der betrifft uns natürlich beide. Und wenn ich darüber nachdenke, was mir alles nicht gefällt in dieser Saison, dann fallen mir auch ganz viele Sachen ein. Aber für mich das Allerwichtigste ist nun mal die Tabelle. Gut, ich möchte was sagen, wo ich auch happy drüber bin, und da kannst du aber auch dann sagen, warum man auch sauer sein kann, nämlich Luca Waldschmidt. Luca Waldschmidt hat die Bude gemacht. Es ist ein wichtiges Tor gewesen, der war ja sonst eher so für die Fraktion 5-1. Ne? So, also er hat jetzt keine wirklich relevanten Tore geschossen oder nicht in großer Anzahl. Das war ein sehr wichtiges Tor, und er war auch durchaus im Rahmen dessen, was wir da gesehen haben, auffällig und hat keinen Zinnober gemacht, keinen dusseligen Gesten, Psst oder Öhrchen oder sowas danach, sondern sich für mein Verständnis aufrichtig gefreut, und dann freue ich mich mit ihm. Also da würde mich jetzt auch
ist bei mir auf der Fraktion happy. Ne? Ja, also bei mir war 88 Minuten lang auch auf der Sauerseite. Ja, Ich finde, wie er das Ding geköpft hat, nicht Ja, aufs Tor gebracht, auch der Linksschuss. Also ganz ehrlich, das reichte nicht Ansprüchen, die wir normalerweise an Stürmer haben. Aber du hast völlig recht, er macht das wichtige Tor und deswegen hake ich Luca Waldschmidt jetzt auch ab. Aber worüber ich grundsätzlich sauer bin, das ist auch die Entwicklung unserer Neuzugänge. Ja. So, und allen voran natürlich die Personalie Imad Rondic, der 90 Minuten auf der Bank geschmort hat. Das ist ja nur die eine Sache. Ja. Aber vorher die Ankündigung von Keller zu sagen, wir haben ihn nicht als Soforthilfe geholt. Und tut mir leid, das ist nun wirklich, also ganz ehrlich, das ist nun echt Fanverarschung. Ja. Keller sagt vorher, wir holen nur Leute, von denen wir zu 100% überzeugt sind und die uns sofort weiterbringen. Und nach 3 Spieltagen sagt er dann, nein, der ist gar keine Soforthilfe. Tut mir leid, da bin ich stinksauer. So war es auch nicht gedacht, sagt er im Nachhinein. Das ist ja das lächerlich. Nein, lächerlich. Also, ich finde auch, also wenn man ganz ehrlich ist, und ich möchte den Jungs nicht zu nahe treten, weil das ja auch immer blöd ist und wir sind ja weit davon entfernt, dass wir eigene Leute bashen wollen. Aber wenn wir 3 Verstärkungen haben wollen, und das sind keine Verstärkungen, sondern kaum sind die da, verlieren wir und wir sind eigentlich geschwächt im Vergleich zu vorher, dann ist das nicht diskutabel. Das finde ich Mist. Klar, die sollen jetzt Zeit haben, auch sich dann zu entwickeln, wenn in dem Rahmen, den wir die haben. Wir haben aber nicht viel Zeit. Das sind jetzt, wie viele Spieltage noch? Ja, noch 9. 9 Spieltage. 9 Spieltage bis zum Ende, also 27 Punkte, die wir kriegen. Ne? Ja. Dann bin ich happy. Ja, natürlich. Aber man muss mit allem rechnen. Es ist ein super fragiles Gebilde. Die Abstände sind sehr gering. Und wenn wir die nächsten beiden Spiele, es ist auch wieder diese entscheidende Phase jetzt gegen Darmstadt und Paderborn. Ja, und was da in der Hinrunde passiert ist nach diesen beiden Spielen, da können wir uns alle ganz genau noch dran erinnern. Das war der Punkt, als wir dann auch am Geisbockheim unsere Krisen-PK gemacht haben und auch gefordert haben, dass es jetzt bitteschön einen starken Impuls gibt und am liebsten Trainer und Sportdirektor auf einmal gefeuert werden. Ich möchte selber gar nicht in der Verantwortung stehen und jetzt die Entscheidung treffen müssen. Wenn du dann nicht aufsteigst, kriegst du natürlich fürchterlich auf die Socken. Aber wenn du sie nicht rausschmeißt und schaffst den Aufstieg dann nicht, dann bist du auch am Ende. Also es ist wieder so eine bin happy, bin sauer Nummer, weil er offen gestanden hat überhaupt nicht den Eindruck, dass es einen richtigen Weg gibt an der Stelle. Ja? So, also es gibt für alles Gegenargumente, es gibt für alles gute Argumente dafür. So, ich finde das insgesamt, wenn ich mir das angucke, wir werden immer schlechter, was das Spielerische anbelangt. Und es liegt nicht an den Leuten, das haben wir gesehen Anfang der Saison, wo sie wirklich unfassbar geilen Fußball gespielt haben. Also woran bitte liegt es? Es ist nicht, dass wir da unfähige Spieler hätten. Quatsch. Ja. Ne? So, deswegen, da spricht schon einiges auch gegen so einen Trainer. Auf der anderen Seite. Naja gut, also wir denken zurück an unsere Matrix und es fehlte uns ja immer noch das Kreuzchen an den Spalten, super spielen und gewinnen. Aber ich glaube nicht, dass wir das in dieser Saison noch hinkriegen. Ja, bitte. Das Kreuzchen werden wir nicht mehr setzen. Doch, muss aber auch nicht. Das Wichtigste, nein, also ich stelle alles oder unterstelle alles dem Aufstieg. Wir können von mir aus so beschissen spielen wie nur möglich, aber wir müssen den Aufstieg schaffen. Ja, wir spielen so beschissen wie nur möglich. Entschuldigung, wenn ich das sage, aber das war ja nun beim letzten Mal, das konnte man ja nicht unterbieten. Das war wirklich grausam. Und die beiden Male davor haben wir es uns ja selber reingeäumelt. Ne? Gut, da kannst du sagen, so viel Pech muss man auch mal sein. Wir haben ein paar Dinge auch irgendwie glücklich gewonnen. Ja. Das gleicht dann aus, aber ein bisschen mehr Spielkultur. Tut mir leid. Und mir fehlt einfach die Fantasie, wie man mit einer so geringen Spielkultur irgendwas gewinnen können. Das rächt sich doch. Also wenn ich zugucke, wie die Formkurve immer weiter abfällt und mir dann noch wichtige Leute wegbrechen, wo kommt meine Fantasie dann her, dass wir das irgendwie durchstehen? Ich habe sie nicht. Also deswegen, ich bin sauer. Verlassen wir uns vielleicht mal auf den Gegner. Denn da kommt ja ein Gegner, der uns im Hinspiel zwar 5:1 geschlagen hat, der aber fürchterlich in die Saison gestartet ist, erstmal ganz unten drin hing. Dann haben die eine Siegesserie hingelegt, unter anderem auch gegen uns. Mehrere hohe Siege, 5:1, weiß gar nicht mehr gegen wen. Jetzt haben sie die letzten Spiele wieder schlechter gespielt, bis auf das allerletzte. Das haben sie zu Hause 3:0 gewonnen gegen den KSC, der uns immerhin die Woche davor 1:0 geschlagen hatte im Auswärtsspiel. Übrigens auch ein Grund, sauer zu sein, ein katastrophales Auswärtsspiel. Aber gut, bleiben wir mal bei Darmstadt. Das ist eine Mannschaft im Niemandsland, für die geht es um gar nichts mehr. Trainer Kohfeldt ist jetzt auch keiner, der mir, obwohl er uns ja ausgeguckt hatte, wie man damals sagte im Hinspiel und mit 5:1 an die Wand gespielt hat. Aber damals hatten wir auch noch unser Chaos-System. Ne, alles turnte nur vorne rum und hinten 2 Mann, die dann überlaufen wurden. Ja. Das ist vorbei, also
Ja, ich glaube, wir können die Darmstädter schlagen. Wir müssen auch alle schlagen können. Das wäre ja nun albern, wenn wir das nicht auch glauben würden. Nur es klingt natürlich für die gepeinigte FC-Seele wieder wie immer. Ne? Da kommt jemand, dem ist es eigentlich scheißegal und der kloppt uns dann weg. Ne? Ja. So, also ich will nicht hoffen, dass es so ist. Ich bin der festen Überzeugung, dass die Mannschaft von der Qualität das locker machen kann. Die äußeren, wie soll ich sagen, die Indizien sind nicht so. Wir wollen gar nicht sauer sein. Wir haben echt Bock und freuen uns drauf und wollen feiern. Und das Ganze machen wir am Samstagabend. Das ist nämlich das Spätspiel 20:30 Uhr in Müngersdorf. Ja. Und hoffen wir doch mal, dass wir danach alle sehr happy sind und schön den Samstagabend noch zusammen feiern können. Grüßt euch hin. Bis dann, Leute. Bin jetzt schon müde. Zum Wohl.